kommen runter. Jetzt mal das Blaulicht ausmachen. Fertig! Alle können nach Hause gehen. Ah, endlich. Ah, jetzt schalten sie wieder nicht Ah, aus. jetzt werden die Lichter aus. Alter, das war voll laut. Ah, das alles. Ja, das war's schon, wir können gehen. Ja, ich krieg alles auf dem Bildschirm drauf, gut. Die fahren noch mal was dahin. Ja, da 1, 3, 4. Alter, ist es laut. Sie kommt zu. Die machen aber keinen Ton. Das ist sie.
schön, gell, Feuerwerk? Ja, meine Bilder von jetzt. Mama, soll ich mal machen? Für dich vielleicht nicht. Mach doch ein Video, Alina. Nee, ein Video ist auch schon gemacht. Wow. Hat sich doch gelohnt. Wow. Das war wahrscheinlich ein bisschen. Mama, ich glaube, ich mache das ja. Nee, nee, guck mir das jetzt. Stell dich mal dahin. Stell dich mal da. Warte. Steh. Ja, mach auch mal weg. Ja, wie cool. Wir können ein bisschen hier machen. Die Heuler, endlich. Die Heuler sind Klassiker. Guck mal da oben. Wer soll es auch mal Ich hab keinen Bock, Schuhe zu ziehen. Alle Fakten zusammen.
was Schönes. Die liegen halt auf dem Boden. Der kommt. Ah, Hilfe! Du denkst, es ist so nah bei dir, gell? Noch nicht fertig. Aber schade. Das ist schade. Als ob das immer noch nicht zu Ende ist. Ja. Ja, die mal auf. Die Freude ist versprochen. Ist gleich fertig. Das kannst du vergessen. Ein Smiley. Also versprochen auch, dass ich ein Smiley mache. Na doch, jetzt haben sie es gemacht. Das sind die Smileys. Wo? Da, guck mal. Genau hier. Hast du Smiley gesehen? Siehst du das? Wir haben das Smiley. Ja. Doch, das ist bildlich. Das ist so.